Unsere Geschichte spielt auf einem beschaulichen, netten kleinen Bauernhof. Die Hauptfiguren in der Reihenfolge ihres Auftrittes sind Hacki der Hahn, der Chef, Oberaufseher der Hühner und Kontrolleur der Eierproduktion. Ein netter Kerl, muss man sagen. Das ist Hanni die Henne beim Schaukelstuhlplausch. Während sie ihren Schnabel ausgiebig in die Angelegenheiten anderer steckt, vergisst sie schon mal die Maschen zu erhaschen. Hier sehen wir sie beim Bridge spielen. Lauschen wir doch mal, auf wem gerade wieder herumgehackt wird. Das klingt ja wie bei den Menschen. In Madame Poulets Schönheitssalon lassen sich die Hennen ihr Gefieder mit dem beliebten Henna-Rot auffrischen. Trudi Truthahn und ihr Kaffeekränzchen schnattern wie immer den lieben langen Tag über die Ungerechtigkeiten dieser Welt. Und hier schwingt die Jugend ihre Federn. Ein ziemlich aufgescheuchter Hühnerhaufen. Dies sind Franz Gans und Ecki Ente mit ihren durstigen Kumpanen. Sie sind immer da zu finden, wo es was zu trinken gibt. Und zu guter Letzt wäre da noch Klein Hühnchen, ein verspieltes Kerlchen und ein Jojo-Champion. Ein wenig hohl unter der Schale, aber ausgesprochen gutmütig. Alle unsere gefiederten Freunde leben glücklich und zufrieden, was ja auch kein Wunder ist hinter einem so hohen, stabilen Zaun, der sie beschützt. Aber Moment mal, was ist denn das? Aha, das ist Luchsi der Fuchs, der eine Schwäche für Geflügel hat. Er scheint an dem Treiben da unten Gefallen zu finden, rein kulinarischer Art natürlich. Wieso springt er nicht einfach rüber und bedient sich? Ist ihm etwa der Zaun zu hoch? Liegt es an dem kräftigen Schloss? Oder an der Schrotflinte des Bauern? Ha! Ich bin doch nicht umsonst ein Fuchs. Es gibt mehrere Methoden, ein Huhn zu rupfen. Psychologie. Warum soll ich nur eins kriegen, wenn ich alles schnappen kann? Zitat. Um die Masse zu manipulieren, muss man bei dem Dümmsten ansetzen. Zitat Ende. Wollen mal sehen, wer sieht schön bescheuert aus? Hacki der Hahn? Trudi Truthahn? Ecki Ente? Franz Gans? Hanni die Henne? Klein Hühnchen? Ja, er sieht echt beschränkt aus. Zitat. Wenn du ihn was vorlügst, sei nicht zaghaft, sondern lüg ihn die Hucke voll. Zitat Ende. Hier spricht die Stimme der Vorsehung. Sondermeldung. Achtung, der Himmel stürzt ein. Du hast gerade ein Stück abgekriegt. Bleib ganz ruhig. Nur keine Panik. Renn um dein Leben! Der Himmel stürzt ein! Der Himmel stürzt ein! Ich hab gerade ein Stück abgekriegt! Der Himmel stürzt ein! Schnell, schnell! Kommt alle her! Der Himmel stürzt ein! Der Himmel, er stürzt ein! Mir ist ein großes Stück auf den Kopf geknallt! Ihr seht doch! Du liebe Güte, wie schrecklich! Was sollen wir nur tun? Wir werden alle sterben! Was ist denn hier los? Was soll das Gegacker? Etwas Schreckliches ist passiert! Mir ist ein Stück vom Himmel auf den Kopf gefallen! Ein Stück vom Himmel? Unsinn, das ist doch nur ein Stück Holz. Na, Luchsi, du Fuchs, das ging wohl nach hinten los. Also gut, Schluss jetzt.
Macht euch wieder ans Eierlegen. Diesem Schlaumeier werde ich's zeigen. Na, warte. Ah, wer sagt's denn? Zitat. Untergrabe das Vertrauen in ihre Anführer. Zitat Ende. Also ich denke, Haki der Hahn weiß, wovon er redet. Ja, natürlich tut er das. Alles schön und gut. Aber falls er sich irrt, das wäre doch möglich. Ich meine, falls er sich irrt, sind wir tot. Also, wenn ihr mich fragt, Haki der Hahn zeigt extrem totalitäre Züge. Er will uns seine Meinung aufzwingen. Doch wir können alleine beurteilen, ob der Himmel einstürzt. Hey Leute, Haki der Hahn hängt neuerdings an der Flasche. Der Fusel hat seine Birne aufgeweicht. Oh oh, schon macht das Gerücht die Runde. Hey, wisst ihr schon, das Neueste von Haki? Er hat einen Riss in der Schale. Ist das nicht schrecklich? Oh, sag's es, meine Liebe. Was? Welcher Haki? Habt ihr gehört? Haki der Hahn ist ein Trunkenbold. Und der soll ein ganz schöner Hühnerheld sein. Nein, was du nicht sagst. Alter schützt vor Torheit nicht. Er ist nicht länger der Hahn im Korb. Was? Nicht länger der Hahn im Korb. Zitat. Durch Schmeicheleien schafft man es, dass sich unbedeutende Leute für eine Führungspersönlichkeit halten. Zitat Ende. Das ist deine Chance, Kleiner. Alle werden jetzt auf dich hören. Du bist der geborene Anführer. Nichts wie ran. Hört jetzt alle mal her! Ich bin euer neuer Anführer! Ich rette euch das Leben und sag euch, was zu tun ist! Hört nicht auf diesen Grünschnabel. Der Himmel stürzt nicht ein. Und ich sage, er stürzt ein! Und ich sag, tut er nicht. Tut er doch! Na schön. Und warum fällt er mir nicht auf den Kopf, wenn er einstürzt? Kleinhühnchen hat recht. Was tun wir jetzt nur, Kleinhühnchen? Du musst uns helfen. Psst. Lauft in die Höhle. Oh ja, genau! In die Höhle! In die Höhle. In die Höhle! Schnell, schnell, schnell! Es ist angerichtet. Keine Sorge, Freunde, es wird alles gut ausgehen. Vorzüglich. Hey, Moment mal, so läuft das nicht. In meinem Buch endet die Geschichte anders. Ach ja? Du darfst nicht alles glauben, was du liest, mein Freund.